Hallo liebe Freunde, hier habe ich einen Leatherman Squirt PS4 zum Verkauf. Es ist ein kleines Schlüsselbundtool von Leatherman. Ein in vielen Sinnen geniales Tool. Sein Hauptfahrzeug ist diese kleine Zange, die gefedert ist. Jeweilige kleine Arbeiten kann man damit verrichten. Kein Spiel, Zange ist vollkommen in Ordnung. Die restlichen Werkzeuge befinden sich außen, was sehr bequem ist. Es ist in erster Linie kleine Schere. Ein Messer hin. Schneidet sehr gut. Fingernägel auch. Lässt damit prima was machen. So einen kleinen Schraubendreher oder Kapselheber, was auch immer. Merken Sie es, ich habe keine sehr kurze Fingernägel, dennoch habe ich kein Problem, die Werkzeuge rauszukriegen. Dann ein größerer Schraubendreher und ein Flaschenöffner. Unglaublich, aber wahr. Tatsächlich eine Nagelfeile mit grob und fein, die tatsächlich, glaube ich zumindest, sogar eine Metallfeile sein könnte. Unglaublich. Aber für Fingernägel geht es genauso gut. Habe ich ausprobiert und die natürlich gereinigt wieder. Ja, und ein kleines Messer. Briefe aufmachen, was auch immer. Scharf. So. Es ist ein Squirt PS4 von Leatherman. Sehr sauber. Ein super kleines und mächtiges Werkzeug. Viel Spaß beim Bitten.